Daisy. Heute mit dabei ist mein lieber Freund. Sag mal Hallo. Hallo. Ja, hallo. Ja, wir machen heute ein Nerf Gun Video und dann bis gleich. Ja, wie ihr jetzt hier seht, haben wir hier eine Nerf Gun. Ich zeige euch mal das Magazin. Das ist ein 6er Magazin. Leute, das ist gerade mein Freund. Man kann hinten noch eine Armbrust, also eine Laufverlängerung dran machen. Hier kann man auch Sachen dran machen. Ja, man kann hier noch was dran machen. Hier unten kann man noch eine Stütze dran machen, dass man sich hinlegen kann. Man kann andere Magazine reinmachen und sie ist elektrisch. Ich schieße einmal. So. Dann sage ich mal, kommen wir weiter zu anderen Nerf Gun. Leute, das ist schon die nächste Nerf Gun. Spaß. Jetzt kommt die nächste. Hallöchen Leute, hier bin ich wieder. Wir haben hier wieder eine Nerf Gun. Zeig mal die Munition. Ja, hier ganz dick. Das ist eine Mega Nerf. Da gibt es keine Laufverlängerung. Da kann man einfach nur hier unten nachladen. Wie ich ja sagte, hier kommt ja der Pfeil rein. Und hier oben ist noch eine Munition, also ein Pfeil. So, dann schieße ich mal. Die hat einen heftigen Schuss, muss ich mal sagen. Dann ja, und hier bin ich wieder mit der heftigsten Nerf. Hier sieht man, hier habe ich ein Fernrohr dran, zum besser gucken, zum Zielen. Man kann hier an der Seite auch noch Sachen dran machen, zum Beispiel einen Laserpointer. Man kann hier noch eine Laufverlängerung dran machen, hier vorne. Man hat einen besseren Griff, man kann die hier anpacken, kann man tragen oder hier. Oder mal hier packt man die an zum Schießen, weil das ist auch schön angenehmer. Ja, die hat ein 18er Magazin, wie man sieht. Und ihr fragt euch bestimmt, warum hier so dick ist. Da kann man Batterie reinstecken und mit weiße Pfeile schießen und dann werden die weißen Pfeile mit Licht aufgeladen. Ja, man hat hier eine Klappe. Ja, und das letzte, man hat hier noch eine Armstützung. Also, dass man sich keine kaufen muss. Ich würde mal sagen, dann machen wir einen kurzen Cut und dann sehen wir uns gleich wieder und schießen. Go. So Leute, jetzt hört euch mal diesen Sound an. Mach nochmal. Ja Leute, kann man sich mal gönnen. Ciao, bis gleich. So Leute, da sind wir auch schon wieder. Das war's mit diesem Video. Lasst ein Like da, wenn euch das gefallen hat. Drückt die Glocke und ein Abo nicht vergessen. Und ja, also drückt die Glocke, damit ihr nichts mehr verpasst. Und dann würde ich sagen, ciao. Mein Freund sagt auch noch ciao. Ciao. Also ciao, ciao.